Ein Winterabend. Ein Winterabend still und kalt. Drei Kindlein wandern durch den Wald. Sie gingen so schon oft den Weg allein. Heut schimmert der Mond mit seinem Schein. Der Weg, der sonst so kurz nach Haus, heut mündet er nimmer zum Wald hinaus. Die kleinen Beinchen, sie schreiten voran. Da ragt empor der finstere Tann. Sie laufen zurück und hin und her, sie finden im Schnee den Weg nicht mehr. Es weinen die Kleinen, wohl irrten sie weit. Kalt war die Nacht, längst Schlafenszeit. Sieh dort, unter der Wurzeln, ein trockenes Hohl. Da bettet das Schwestlein, beide wohl. Trägt Laub und Moos zu ihrer Ruh und deckt mit dem eigenen Kleidchen sie zu. Die Nacht war kalt, vom Monde erhellt, es funkeln die Sterne am Himmelszelt. Man hat sie gesucht, mit Rufen und Schreien. Man hat sie gefunden beim Morgenschein. Beiden Kleinen schlafen fest aneinander gedrückt im warmen Nest, den Arm gerafft voll Laub und Moos. So fand man die andere bewegungslos. So lag sie im Schnee, die Wangen rot. Sie hatte geküsst, der eisige Tod.